So, ich wollte euch heute mal zeigen, wie man das macht. Also halt abpumpen und viermal draufdrücken. Wollen wir doch mal gucken. Also, so, Sachen zu. Abpumpen. Oh, wartet. Strom geht nicht. So. Viermal schnell draufdrücken. 1, 2, 3, 4. Los geht's. Bin jetzt mal gespannt. Man sieht jetzt leider nichts. Tut mir leid, aber da kann ich leider jetzt nichts machen. Oder doch, wartet mal kurz. So, gut. Und jetzt? Sie macht nichts. Drücken wir doch mal weiter. Oh. Ah, sie schleudert. Warum? Ich gleich weiter mal. So, nun schleudert sie. Okay. Oh. Heilige Scheiße. Wow. Schlechtwärme. So, komm einmal aus. Jetzt ist sie wieder normal. Oh, okay. Ich zeige euch gleich mal mehr. So, jetzt ist sie offen. Boah, ist das trocken. Wird dann Ei. Fantastisch.